Liebe Bürgerinnen und Bürger, mein Name ist Carina Wacker und ich kandidiere für das Amt der neuen Bürgermeisterin von Schöneck. Schöneck ist meine Heimat. Hier habe ich geheiratet und hier haben wir unsere vier Kinder getauft. Ich lebe gerne hier. Von Beruf bin ich Bankbetriebswirtin und arbeite bei der Helaba in Frankfurt. Mein Vorteil ist, dass ich durch mein Managementstudium und meine Arbeit im Bereich Immobilienfinanzierung über viel Erfahrung bei Finanzen, Vertragsverhandlungen und mit Bauprojekten verfüge. Diese Erfahrungen können für Schöneck ganz entscheidend sein. Familie steht für mich im Vordergrund. Ganz besonders wichtig sind mir in Schöneck daher die jungen Familien, die Kinder und die Jugendlichen. Als berufstätige Mutter von vier Kindern weiß ich, wie wichtig eine gute und verlässliche Kinderbetreuung ist. Jugendliche brauchen sinnvolle Freizeitangebote in unserer Gemeinde und Orte, an denen sie sich treffen können. Mein Ziel ist es, Schöneck in die Zukunft zu führen. Ich möchte, dass wir alle gemeinsam gut und gerne in Schöneck leben. Und das gilt für alle Ortsteile. Für Oberdorf-Felden, für Büdesheim und für Kilianstetten. Ich möchte den Charme und den Charakter unserer Ortsteile bewahren und die Einkaufsmöglichkeiten erhalten. Ich möchte die Anliegen unserer Landwirte stets im Blick behalten. Für Kinder und junge Familien, die besten Bedingungen schaffen und gut für unsere Senioren sorgen. Es gibt viel zu tun. Mobilität, Verkehr, Gewerbeansiedlung, Umwelt- und Naturschutz. Mein besonderer Dank gilt vor allem denjenigen, die sich ehrenamtlich engagieren. In Vereinen, der Feuerwehr, dem Sozialforum, der Kommunalpolitik oder im Elternbeirat. Gemeinschaft und Ehrenamt fordern nämlich ganz wesentlich den Charakter unserer Gemeinde. Nun ist es an Ihnen. Ich freue mich, wenn Sie mir am 25. Februar Ihre Stimme schenken oder schon jetzt bei der Briefwahl. Vielen Dank für Ihr Vertrauen. Ich freue mich, wenn Sie mir am 26. Februar Ihre Stimme schenken. Ich freue mich, wenn Sie nicht mehr an unsere constructen schenken.